Der neue Anzug von Hans von Gumtenberg Ein neuer Anzug ist was Wundervolls, Ein neuer Anzug macht uns froh und stolz, Ein neuer Anzug macht uns fromm und rein, Ein neuer Anzug ist ein heiligen Schein. Dem Pöbel selbst, der ach so wenig ehrt, Macht uns ein neuer Anzug lieb und wert, Und uns für uns, uns macht er zauberjung, Im neuen Anzug liegt Begeisterung. Er ist die Kraft des Alls, das Stirb und Werde, Der Stein der Weisen und das Salz der Erde. Ihr alle, die gestürzt im Wogenschwalle, Zieht neu euch an, das hilft in jedem Falle. Gebt neuen Anzug euren alten Phrasen, So wird man ihnen Siegfanfaren blasen. Gebt neuen Anzug euren Zwingmonarchen, So werdet ihr zufrieden weiterschnarchen. Gebt neuen Anzug euren alten Göttern, So trotzen sie den Leugnern und den Spöttern. Denn gerne bleibt die Welt dem Alten treu, Wenn's nur den Anzug wechselt, Nett und neu.